Direkt. Sound alles okay? Perfekt, top, top. Oh, wie gibt man schon wieder Gas? Hallo? Ja, mit A. Ja. Ja, das ist eine Furzkontrolle. Vierte! Sechster Platz, Let's Mann. Go! So lange weit vorne gewesen. Nächstes Rennen. Machen wir Best of Three, oder? Also dann haben wir jetzt in dem Fall Also wir haben jetzt fix das einen erste, Punkt, oder? Ja, einen Punkt geholt. Gut, nächstes Rennen. Ja. Zweites Game, let's go. Bubus. Ist ja riesig. Oh. Ich muss mich gerade auch konzentrieren. Nein, wirklich? Nein! Alter! Hey, hallo, Rudi! Ich hab gerade einen Stern gehabt, Mann. Hey, was für ein sechster Platz, Mann! Ja, ich bin 15, hallo. Oh no, die Rakete, schau an. Bam, dritter Platz! Dort macht schon wieder der Erste. Es ist Ich habe unglaublich. gesehen, wer am Schluss die meisten Punkte hat. Oh nein, Banane! Nein! Komm, etwas Gutes. Ja, das ist super, oder? Wow. Hey, der Südi hat doch irgendeinen Cheat-Tag gemacht. Wieder Banane. Ich bin Achte. In der letzten Runde bin ich dann Achte. Nein! Wieder eine Banane, ich kann kotzen. Alter, dritter Platz. Nein! Was kommt? Wieder eine Banane. Digga! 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 Digga, siebter Platz! Digga, siebter Platz, wo ich mit dem dritten gesehen. Halt, und einer soll mir Ich sagen, bin Mario Neunte. Kart ist Ruhe, irgendwie ein Ruhe, Familienfest. Ruhe, ich bin Neunte. Ja. Wer ist der weisse Yoshi? Ich. Ja, hast gerade drei Plätze minus gemacht. Oh! Wo bin ich eigentlich? Egal, ich habe den Waluigi im Team. Ja, Nein. ist legit. Ja, smart. Ach du ja gut, die haben wir eh schon verloren, Bubu. Hey, da wird nicht zu früh Ja, aufgegeben. Das, hey, wir das haben kehren zusammen, wir jetzt noch mit. Kollege, wir haben zusammen 46 Punkte. Der hat allein schon 40 Punkte. Schau jetzt, es ist ganz einfach. Das nächste Mal, wenn ihr anfängt losfahren, ziehst du ihm das Kabel raus. Ganz sicher nicht, hä? Ich will auch ein bisschen zu fechten. Bin ich mal aufgestanden, Ja. klipp, klipp, die Nase ist nur noch am Boden gelegen und hat zittert. Dann bin ich um mit Spick gesteckt, an allem. An allem, was das Zeug ist. Ja gut. Hallo! Ich hab's gar nicht gecheckt. Ich bin jetzt losgefahren. Ich bin jetzt losgefahren. Ich hab auf den Chat geschaut. Nein, Alter. Und die Rampe nicht mehr. Nein, was ich... Alter, was ich essen? Ja, genau! Du, Jo, Pflanzen, mehr sehe ich noch nicht. Komm, hör doch auf. Machen Sachen, machen Sachen, alles machen. Stube gesitzt, Mario Kart gespielt, Controller kaputt, Fernseher auf. Ja, fünfter Platz. Siebte, ja. Also allgemein, wir haben jetzt ja wieder einen Punkt eigentlich für Team Physik geholt. Ja, der Stift ist auf dem Kühlschrank und das wäre ja dann von der Punkt 2 für Fisi und somit ist ein Ausgleich, genau. Wir schwenken das doch mal schnell. Rufus verpisst sich in der Kamera und der Fisi macht da einen Strich für Team Fisi. So. Geht aber auch gerade, ja. Nein. Also weisst, nein, ich sage einfach nichts. Nein, ich sage einfach nichts. Ich sage einfach nichts, das ist gut. So, das hat Ja, mich sehr Zeit, gefreut, ja. bist du da gewesen. Ja, vielen herzlichen Sehr Dank. lange eigentlich auch, über 6 Stunden sogar, 8 Stunden sogar. Ja. Super. Ja, also wie gesagt, nochmal von meiner Seite ganz, ganz herzlichen Dank überhaupt, dass ich auch hierher kommen konnte. Sehr gerne. Extrem Spass gemacht, hat mich mega gefreut, euch kennenzulernen. Wirklich nice. Und ja, wie du schon gesagt hast, ich kann mich da eigentlich nur anschliessen. Ich würde mich freuen, wenn wir wieder mal irgendetwas Safe. machen miteinander. Also beim nächsten Event sehr gerne auch wieder dabei. Ja. Ja, sehr. Immer gerne, ja. Nochmal vielmal wirklich. Hat mega Spass gemacht. Danke vielmals Chat natürlich, dass ihr da so voll reingesubbt und supportet habt. Das ist auch nicht selbstverständlich. Ehre, ja. Mega nice. Und ja. Ja, mal fix. Perfekt. Super, ich würde sagen, Applaus für den Sutes. Danke, danke. Sehr lieb. Hat mich jedenfalls sehr Danke. gefreut. Kommst du gut heim? Das kannst du mir geben. Danke. So. Packen schon mal die Sleeves aus fürs Rainbow Pikachu für den Roy. Roy, are you ready? Oh, Gummil. Evoli. Evoli, Reverse und. Oh. Ah ja, Togekiss. moin! Immer gern. So, was haben wir hier noch Schönes? Danke. Oha. Das ist jetzt aber nicht Zapdos. Mal. Zapdos, holo! Da hat mal wieder jemand den Zapdos gezogen. Gustav, danke für deine 100 Ladoni. Kuss geht raus. Vielen Meine Dank. Herren, schaut das bitte an. Du kannst den Chat wieder haben. Ein Aquana Reverse. Und jetzt würde ich sagen, machen wir das Giveaway. Welches? Nein, Spaß. Ich wäre jetzt schon dabei gewesen, das Giveaway. Oh. Nein, ist normal, ist normal, ist normal, ist hört normal, doch ist normal. Oh mein Gott. Normal, ist normal, ist normal, ist normal. Ist normal. Ja, moin, ich Ist schon normal, gedacht. ist Ich hab normal, schon ist gedacht. normal, ist Ich hab schon normal, ist gedacht. Der normal. so teasert um. Oh Mensch. Jetzt hast du wieder. Das wäre gewesen, wenn es nochmal ein Wenn es Rainbow wäre, wäre es 300, 400 Steine. Ah. Ist das so der Giovanni? Das Glumanda in Reverse und. Digga. Ja, moin. Ja, moin. Come on, zuerst Ja, fucking moin. Pikachu und jetzt eigentlich noch eine Raid. Ach komm. Digga, Pokémon durchgespielt. Es glitzert. Oh, was? Nein. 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 Wer hat das gezogen? Der Zero. Der Zero. Er hat keinen Plan von Eddie, Pokémon. du hast gerade das Spiel durchgespielt. Zeig's Einfach, noch dass mal du in es die Kamera. weißt. Holy. Wir sprechen hier von einer japanischen Karte und schau mal, wer da drauf ist, bitte. Und Full Art, oder? Zeigt ihm Chicks. Holy moly. Wie viel ist die wert? Ich müsste auf Card Market schauen, aber sag es mal so, die musst du einschicken zum Graden, sorry. Alter. Nicht mehr. Sowas von. Digga. Holy moly. Ich bin zwar kein Gamer, aber das sieht richtig nice aus. Die Farbe ist geil. Die Qualität wird sicher auch gut sein, weil ich bin so einer, der im Discord mit den Kopfhörern unterwegs ist. Und das ist dann nicht so geil, aber mit Also, diesen- so etwas wäre eigentlich für den Rudi mal Ja, gut. eben, das wäre eigentlich für mich, aber da ich so ein gutes Herz habe und der Philly vor allem und der Stormy, wird es verlost da. Machen wir Rudi, wenn es Rudi, ihr müsst Rudi in den Chat hineinschreiben. Jawohl, genau. Jetzt sehen wir auch unten links eingeblendet Logitech. Das ist gesponsert von Logitech. Wir sind auch nur durch die Steffi an das Zeug gekommen, über den Stormy. Wenn wir noch schnell das erste Knöpfchen können drücken Grüß dann gehen sieht man raus. auch gerade noch den Steffi ihr Logo. So, und jetzt zählen wir von 10 runter und dann drückt der Marco Roll und dann gewinnt einer das Headset. Okay, auf Spanisch runterzählen von 10. Hä? Von 10, aber das wird Also, komm. richtig cringe. Zähl von 10 runter auf Spanisch. Yes. Warte, ich muss sie sehen. 9, 8, Bro, 7, Richtiger Profi am Werk. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go, roll it! Der Rubo! Der Rubo! Ruvo, grüß gehen raus, mein Bruder. Das ist dein neues Headset. Ja, du, Rudi. Also willst du noch etwas zum Event sagen, Wufus? Ja, also zuerst mal danke an alle Supporter da draußen, all die, die jetzt seit über 9 oder schon gar 10 Stunden Mit am Start sind und das Ganze supportet. Hoi Senpai. Dann natürlich Danke an Stormy und Fisi, es war eine mega geile Organisation gewesen. Der Stream ist bis jetzt wirklich on point. Einfach der Hammer, der Content ist mega geil. Ja, und auch vielleicht noch ein grosses Dankeschön an die Leute hinten in der Regie, die einen super huren Job heute machen. Yes. Für das es das erste Event ist, das so organisiert wird, machen ihr einen mega guten Job. Und ja, ich freue mich aufs nächste Event. Ja. Ja, Also ich sehe dich da drin. Ja, mal. Ja. Es hat mich gefreut, bist du da gewesen. Ja. Natürlich Das ist mir immer wieder gern. Also zuerst hast du ja gar nicht wollen kommen, so, oder? Also hast Ja, du es so ist ein mir so ein bisschen so. Hast du ein bisschen unwohl ist gewesen, oder? Ja. Aber mal, da gehörst du schon auch rein. Wieland lebt. Und der Bufos wird man auch bei mir ab und zu noch im Stream sehen, wenn es jetzt, ist egal, ob es um Rocket League geht oder Warzone. bleibt voll Also, das wir Handy, spielen auch Rudi. ab und zu miteinander, wenn wir Zeit finden. Und ja, lasst euch auch ein bisschen Liebe bei ihm dort. Er hat die 200 hat schon geknackt, gell? Ja, ganz knapp so drüber. Ja, Jungs. Der Bufus meldet sich ab, der geht in die Ferien und ich wünsche euch noch mega viel Spaß. Nein, der eine hat geschrieben, schönen Rudi, Abend, ja. wenn ich gewinne, musst du dich durchsetzen, bevor es Reroll wird. Das ist schon, ey, es ist super, wirklich. So echt, es Digga. ist so geil. Schöne Ferien. Hey, Rudi. Bring Hey Rudi, jetzt ist es wirklich mal der Rudi. Rudi, willst du hier Ja, auf den Kommentatorsessel? Im Weg sein. Chat. Vielleicht, Tease nicht, tu es nicht, mach's nicht. Du. Er macht das immer, das ist das bekannteste Slot für zum Teasen. Er sagt ja, Teaser sind Fakten. Einfach einmal so richtig schepp. Komm. Komm, einfach komm. Wir kennen den. Digga! Weißt du, der Teaser wieder so. Komm, du kommst eh wieder nicht. Ja, jetzt. Digga! Digga! Ja, das ist schon durch. 30, Aber ich. Komm. Ja, dreimal Leute! Jetzt musst du raus! Oh! Oh! Oh, komm! Ja! Jetzt raus, raus! Da sind wir drin! Das habe ich gesagt. Daumen auf Egypt aufschreiben für dich. Du. Voila, Billa. Oh, wow! Tschüss! Hey! Was ist? Oh, wow! Oha! Druck, Cool klick, bleiben. klick. Jawohl, 200 Steine! Ja, Mann. Sehr Wir schön. haben geregelt. Ey, wow! Sehr guter Call. Ja, Ja. dreimal Raging. Also ich würde sagen, wir sind Ah, weg. der Seit Anfang an rum, Jungs, ich küsse eure Herzen. Das geht Oh, anders. shit! Das geht anders. Es gibt 120 Stutz. Alter, ich habe mich verdammt gerettet von meinen 510 Stutz, Mann. Alter. Gut. Strong, strong. Ey, wow. Also, ihr könnt jetzt reinschreiben für die wunderschöne Logi Streaming Cam. Ey, wow! Ich gebe euch eine Minute Zeit zum Reinschreiben. Ab jetzt. Ey, wow! Senpai! Der holst für mich ein. Für mich, Bruder, für mich. Uno! Und Oxelot! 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 Der Bruder Oxelot, er soll nochmal Ewa schreiben, zum Bestätigen. Ewa. Und mach einmal den. Luciano Signore wird blühen. Boom! Ba! Skibidi! Ba! Ewa! Ewa! Stormy, willst du ein bisschen mehr? Vergiss nicht, ich kann Marketing. Ja. Vergiss nicht. Also, vielleicht merkt man, dass wir schon 11 Stunden live sind. Aber vielleicht merkt man es, aber Kannst du mir das mal auftun? der Rudi ist einfach so von Geburt an. Also. Ewa! Heißt Aiwa heißt auf Arabisch so wie Ja Mann. Und irgendwie sind wir so behindert und wir sagen Aiwa. Und ja, also der Rudi ist so behindert, ich habe das zwei, drei Mal gesagt. Und, ja. Hey, wow. Macht's gut. Guter Call im Chat, Spiel. Schönen Abend. Um. Da ist der Alge Golden geht leider Fish da nicht, Jungs. Dö und ich sind von Anfang an dabei, zu geil. @Zero. Dö, Jungs, ich küsse auch eure Herzen. Danke vielmals, sind ihr dabei, schon seit Anfang an. @Zero Fanclub schreibt 6 rein. Seit 6 Stunden. Ne? Ich liebe den Fisi, sagt der Nino. Das muss wiederholt werden. Ja, auf jeden Fall. Es ist natürlich eine Kostenfrage. Also, das ganze Event Hey, hat der mich- Stormy haut das jetzt schnell rein, Free Spins. Das ganze Event hat mich 3500 Franken gekostet, bis 4000 mit 37. allem Drum und Dran, Kameramaterial, Essen. Es haben auch Leute noch Sachen dazugegeben, wie der Can hat einen Salat gemacht, die Leute haben geholfen aufstellen. Ich hoffe, ich vergesse jetzt nichts. Also, es haben alle mitgeholfen. Auf jeden Fall habe ich einfach auch noch tief in die Tasche gegriffen, was Geld anbelangt. Und so ein Event kann ich nicht jede Woche machen, ist klar, oder? Ich habe meine Nachrichten nicht gesehen. Was hat denn der Bilder noch geschrieben? Hä, Bilder? Ich habe das komm. Kuss-Smiley. Kannst du Svenja grüßen? Ich grüße natürlich Svenja und Felix, seine Kollegin. Bro, Fisi, ganz viel Respekt, dass du das machst, obwohl du noch nicht so Reichweite hast. Ganz, ganz großer Kuss auf deine Nuss. Danke, Julia, danke vielmals. Bist du auch am Start? Und für die netten Worte. Danke an alle, die mitgeholfen haben. Fix, das haben wir heute auch schon ein paar Mal erwähnt. Man kann es nicht genug erwähnen. Danke vielmals. Insta. Ja, ich kann Vollbild! Oh mein Gott, Digga! Aber jetzt ist leider eines der schlechteren Symbole. Also. Ja, aber Alter. Alter, im vorherigen schon irgendwie waren 400 Stutz. Warte, Münzenwert 20 Rappen, für 5 ist 400. Das sind Dreier. 400 Stutz gewesen gerade. Also Chat, wenn ihr mal kurz wollt sehen, was da eigentlich für Kameras rumstehen, geschwind behind the scenes. Also, Die gehen noch nicht so gerade. Da haben wir da oben fette Cam. Dann haben wir zwei fette Lichter hier unten. In der Ecke. Jetzt sehen wir dann da hinten noch den Canner in der Regie sitzen. Er muss dann vor dich kommen, er muss dann irgendwie so ein bisschen so schräg filmen. Also musst du wahrscheinlich sogar so ein bisschen runter, ja. Weil ich weiss nicht, wie hoch rauf das geht. Das hinterste Rädchen. Ja, eben, oder? Let's go, Jungs! Gönnt euch! Let's go! Swiss Six Rebirth Battle! Ciao, ciao. Pa, pa, pa. Woo! Der Joe ist noch da. Mal da ist er, ja. Der Tag geht zu Ende in der Phoenix Lounge, Jungs. Ich bin fertig. Ich bin fertig. Digga. Digga. Nein, das gibt einen fetten Tag, Bro. Alter. Jungs, danke, sind ihr am Start gewesen. Danke vielmals für den Support. Danke ans Helferteam, man kann es nicht genug sagen. Danke, Regie. Viel Spaß, Rudis. Man sieht sich gleich wieder. Brauchst du noch Milch? Macht's gut. Ciao, ciao. Und spammen beim Rost, Fisi und Storm rein. Spammen!